vor der heutigen Partie. Da prickelt's wieder, Sebastian. Die Heimmannschaft hat zuletzt knapp gewonnen, aber das muss ja gar nichts heißen. Nee, das muss gar nichts heißen, Tom, das ist richtig. Und ich denke, das haben die Gäste nicht vergessen. Sie haben ganz unglücklich verloren beim letzten Mal und wollen heute Wiedergutmachung. Deswegen freuen wir uns so auf diese 90 Minuten. Und jetzt spielen sie die Abwehr schwindlig. Es war ein guter Einsatz des Verteidigers hier. Gut gemacht vom Keeper. Oh, Freistoß, sagt der Schiedsrichter. Kann er die Möglichkeit nutzen? Ja, der geht gegen den Pfosten. Ja, rüdes Foul und Sie sehen's, der Schiedsrichter greift schon in die Tasche. Ja, für solch eine Aktion kann man eventuell sogar noch die rote Karte zeigen. Da hat er Glück gehabt. Sieht nur Gelb. Boah, nach dieser dummen gelben Karte muss er sich für den Rest des Spiels aber zurückhalten. Ja, jetzt könnte sich was entwickeln. Ja, das ist für mich eine Karte. Das ist überhaupt keine Frage. Kann man sich da über die gelbe Karte beschweren? Keineswegs. Ist das die Nervosität? Schon wieder eine gelbe Karte. Und direkt in die Mauer. Ja, und er hat einfach den Blick für das Spiel. Und der lange Ball kommt an. Zieh ab, Junge! Genau so stellen wir uns das vor. Kombinationsfußball wie aus dem Lehrbuch. Ja, man kann's doch mal probieren. Das war richtig knapp. Und jetzt drängen sie nach vorne. Oh, das sah überhaupt nicht gut aus. Harter Zusammenprall bei diesem Zweikampf. Klasse rausgeköpft hinten den Ball aus der Gefahrenzone. Und das ist die Chance. Latte. Müsste jetzt Abstoß geben. Und das war schon toll, dieser Pass. Oh, das könnte jetzt gefährlich werden. Ja, da hatten sie die Chance, aber wieder ist die Abwehr zur Stelle. Ja, da lässt er den Ball laufen. Klasse Zuspiel. Jetzt heißt es eigentlich, und jetzt liegen sie erstmal mit 1:0 vorne. Und sowas baut auf. Oh, was war denn das für ein Ding? Unglaublich! Und das war ein Konter wie aus dem Fußballlehrbuch. So wollen wir das sehen. Ein wunderschöner Pass. Und jetzt bloß weg mit dem Ding. Weg! Ja, was hat er sich dabei gedacht? Da müsste er eigentlich die gelbe Karte sehen. Ah, da hat er sich dumm angestellt im Zweikampf. Natürlich sieht er deswegen Gelb. Ja, langsam sollten sie wirklich mal einen Gang runterschalten. Und es war gut geklärt. Und nicht nur das, er leitet auch den nächsten Gegenangriff ein. Ja, das ist einfach super. Dieses Zweikampfverhalten, diese Technik am Ball. Ganz souverän. Jetzt die Augen nur noch auf den Ball gerichtet. Und der ist drin. Und das war ein ganz wichtiger Treffer. Ja, das ist Weltklasse-Fußball. Was für ein Tor. Also wenn das so weitergeht, dann entwickelt sich das zu einem sehr einseitigen Spiel. Und den langen Ball, den zirkelt er perfekt. Der Ball war gerade eben noch frei, aber nur ganz kurz, jetzt ist er da. Ja, da wird der Trainer mit der Zunge schnalzen. Oh, Tor! Das ist doch perfekt gemacht, den trifft er doch blendend. Das ist das Tor des Monats. So, und jetzt wird das hier noch mal richtig dramatisch nach diesem Anschlusstor. Guter Pass, genau auf den freien Mann. Der Torhüter klärt hier erstmal. Und jetzt müsste die Flanke kommen. Er köpft den Ball aus dem Strafraum. Und jetzt versucht an die Latte, aber trotzdem noch Achtung. Klasse, wie er den freien Mann sieht. Super Pass. Und ganz sicher das Zuspiel. Ja, wenn man so wenig Platz hat als Angreifer, dann fällt's schwer. Ja, da geht er auf Nummer sicher. Das ist auch richtig so. Ja, und der Keeper spielt den Ball weit übers Feld. So, jetzt geht's erstmal für eine Viertelstunde in die Kabinen. Der Spielstand 2:1. Ja, Tom, also ich glaube, das ist ja ein klares Ergebnis zur Pause. Wenn sie so weiterspielen, dann wird gar nichts mehr anbrennen im zweiten Durchgang. So, hinein in den zweiten Durchgang. Wir freuen uns nach wie vor auf guten und attraktiven Fußball. Ein perfekter, weiter Ball. Ja, da muss er einen anderen Pass spielen. So ist das Ganze kein Problem für den Verteidiger. Schöner Kopfball. Nutzt er die Chance. Was für eine Freude, was für ein Tor. Da hält es natürlich keinen mehr auf den Sitzen. Was für ein Tor. Und so muss das sein. Nach einem Rückstand nicht die Nerven verlieren, cool bleiben und schon ist er da, der Ausgleichstreffer. Und da zeigt er Übersicht und spielt den Ball lang und genau. Ja, da haben sie sich den Ball gleich wieder zurückerobert. Und das sieht so leicht aus. So locker, wie der mit dem Ball umgeht. Ja, erstmal raus das Ding hinten. In diesem Fall mit dem Kopf. Super gemacht. Das ist ja unglaublich, wie der die Abwehr da schwindlig spielt. Ah, klasse weggeköpft. Und der Ball fliegt am Tor vorbei. Ja, die Einstellung stimmt und jetzt wollen sie auch den Führungstreffer. Also der Ball scheint ihm förmlich am Fuß zu. Oh, er trifft die Latte, aber es ist noch nicht vorbei. Oh, leichtsinnig der Fehlpass. Und davon könnten sie jetzt profitieren. Tja, die Idee war ja nicht schlecht, aber der lange Ball landet halt nicht da, wo er eigentlich hin soll. Raus mit dem Ball, nur raus aus dem Strafraum. Oh, der Schiedsrichter unterbricht das Spiel und entscheidet auf Freistoß. Ja, und die Mauer ist goldrichtig postiert. Tja, er grätscht hinein in den Mann und verursacht einen Freistoß. Ja, gut gehalten, aber den Ball muss er auch unter Kontrolle bringen. Also so hart kann er nicht in diesen Zweikampf gehen. Da hat er Glück, dass es nur Freistoß gibt. An die Latte, aber der Ball ist noch heiß. Souverän gemacht. Gehalten, aber der Ball ist noch im Spiel. Der Trainer nimmt die erste Auswechslung in dieser Partie vor. Und das war gar nicht so übel gemacht, aber letzten Endes fehlte dann doch ein bisschen zum Tor. Sie lassen nichts unversucht, um hier den Führungstreffer zu erzielen. Und zum ersten Mal in diesem Spiel wechselt der Coach aus. Klasse Pass. Ja, das sieht gut aus. Das war für jeden ersichtlich hier im Stadion, klares Foul, und das muss die gelbe Karte geben. Ja, den Ball hat er überhaupt nicht getroffen, dafür aber den Gegner, und da muss man mit der gelben Karte leben. Ja, da kann er sogar froh sein, dass sich sein Gegenspieler bei dieser Aktion nicht verletzt hat. Die gelbe Karte geht völlig in Ordnung. Die Spieler machen sich warm am Rande des Spielfelds und der Trainer hat sich wohl jetzt entschieden, mindestens mal eine Auswechslung vorzunehmen. Guter Freistoß, aber souveräne Aktion auch vom Keeper. Absolut spitze. Da macht ihm keiner was vor im Dribbling. Konzentrieren sich jetzt auf die Abwehrarbeit und das sieht hervorragend aus. Kurz vor Toresschluss jetzt auch noch der Treffer hier. Das war ein ungeheuer wichtiges Tor für seine Mannschaft. Jetzt ist hier wieder alles möglich. Ja, da wird auf beiden Seiten fleißig gewechselt. Das ist unglaublich. Alle waren sie vorne, hinten das Tor. Das war überhaupt nicht mehr abgesichert. Und jetzt ist es der Torwart selbst, der den Ball im gegnerischen Kasten versenkt. Was für ein Treffer. Klasse, direkt umgesetzt, das Passspiel und dann auf den freien Mann. Ball ist im Toraus und damit Abstoß. Ja, ganz souverän, ganz locker rausgespielt, der Erfolg. Und mit dem Spiel und natürlich auch mit dem Resultat können sie mehr als zufrieden sein.